Mit einem Aufmarsch von Musikkapellen und Schützen mit traditioneller Küche und Informationsständen. Die Euregio feierte sich gestern selbst. Im Pergine in der Val Sugana endet der Trentiner Vorsitz. In den nächsten beiden Jahren wird der Südtiroler Landeshauptmann Arno Kompatscher der Euregio vorstehen. Ein eigener Euregio-Zug, der früh morgens in Innsbruck gestartet war und auf der Strecke einige Male Halt gemacht hatte, brachte die Festgäste nach Pergine. Wirklich viele waren es nicht. Zahlreich waren hingegen die Musikanten aus allen Landesteilen der Europaregion. Gemeinsam mit den drei Landeshauptleuten zogen sie durch Pergine in der Val Sugana. Die Europaregion als gemeinsame Chance sollte gefeiert werden. Unser Ziel ist es, dass wir in den nächsten Jahren gemeinsam in der Europaregion Tirol die Lebensqualität verbessern, den Frieden gewährleisten, dass die Menschen in Sicherheit leben, aber auch, dass sie Beschäftigung haben. Über die Jahre und scheibchenweise wurden immer mehr Möglichkeiten der Kooperation gefunden, auch wenn das im Alltag der Bevölkerung oft nicht angekommen ist. Wir wollen jetzt noch mehr im Bereich des öffentlichen Personennahverkehrs zusammenarbeiten, im Besonderen auch, was das Thema des Transitverkehrs anbelangt. Hier gibt es eine gemeinsame Position und gemeinsam sind wir auch in der Lage, zusammen mit den europäischen Staaten hier Lösungen zu finden. Jetzt im Herbst wird der Südtiroler Landeshauptmann den periodisch wechselnden Vorsitz in der Euregio übernehmen. Er will die Mobilität und den Transit in den Fokus der Zusammenarbeit rücken. Bislang hatte das Trentino den Vorsitz inne. Viel investiert haben wir in die Suche nach einer gemeinsamen Geschichte und in die Zusammenarbeit unserer Forschungseinrichtungen. Die bestreiten inzwischen viele gemeinsame Projekte und bieten so unserer Jugend bessere Zukunftschancen. Jetzt sind die Verkehrsverbindungen, die weit über unsere Europaregion hinausreichen, ein neues Ziel. Die Euregio feiert sich selbst. Vor 2 Jahren in Hall, diesmal in Pergine. Für ein wirkliches Volksfest fehlt vielleicht noch ein bisschen Volk.